Türen, 2 davon im vorderen Bereich, 4 über den Tragflächen und 2 im hinteren Bereich der Kabine. Die Notausgänge sind deutlich mit dem Wort Exit gekennzeichnet und Fluchtwegmarkierungen im Boden führen sie zu diesen Ausgängen hin. This aircraft is equipped with 8 emergency exits. All exits are equipped with slides, 2 at the front, 4 overwing exits and 2 at the rear part of the cabin. The emergency exits are marked by word exit and a floor lighting system directs you to these exits. Im möglichen, jedoch eher unwahrscheinlichen Fall eines Druckverlustes fallen automatisch Sauerstoffmasken aus der Kabinendecke. Um diese zu aktivieren, ziehen Sie eine der Masken ganz zu sich heran und drücken diese fest auf Mund und Nase. Atmen Sie ganz normal weiter, erst dann helfen Sie Mitreisenden. In a likely event of loss in cabin pressure, oxygen masks are automatically released from the cabin ceiling. To activate the mask, pull one down and press it firmly over your mouth and nose. Continue brushing normally, then you may assist others. Und weitere wichtige Informationen für Notfälle entnehmen Sie bitte der Sicherheitskarte, die sich ausgesteckt in Ihrer Sitztasche befindet. You will find further information for emergencies on a safety card in the seat pocket in front of you. Meine Damen und Herren, wir sind zum Start bereit. Wir bitten Sie nun, Ihren Sicherheitsgurt zu schließen und festzuziehen. Turbulenzen können während des Fluges jederzeit auftreten, daher sind wir verpflichtet, Sie darauf aufmerksam zu machen, Ihre Gurte geschlossen zu halten, wenn Sie Ihren Sitzplatz eingenommen haben. Wir wünschen nun eine entspannte Reise. Sollten Sie Wünsche oder Fragen haben, zögern Sie nicht und sprechen Sie uns darauf an. Ladies and gentlemen, please fasten your seatbelt now, pull them tight. Turbulence can occur at any time. You're obligated to inform you to keep your seatbelt fastened wherever you seated. We wish you now a pleasant stay on board. Should you have any further questions, please do not hesitate to contact us. Yes.